Moin meine Lieben, ich bin Mo von VR, ich bin Mutansen und ich bin ein großer Moss-Fan. Moss ist ein fantastisches Spiel, es ist wahnsinnig charmant. Ihr erlebt mit einer kleinen Maus, der Quill, Abenteuer in einem Fantasyland. Ja. Das ist einfach unglaublich. Das erschien 2018 erstmal exklusiv für die PlayStation VR, also Moss, der erste Teil. Und kam dann auch ein Vierteljahr später für den PC, für SteamVR raus. Und als 2019 dann die Quest erschien, auch für Quest. So, dann sind 4 lange Jahre ins Land gegangen. Letztes Jahr, ungefähr vor 6 Monaten, kam Moss Book 2 dann auch wieder erstmal exklusiv für die PlayStation VR raus. Machte da übrigens eine fantastische Figur, ja, auch auf der guten alten PSVR an der PlayStation Pro sah das fantastisch aus. Und vor 2 Monaten kam dann auch die entsprechende Quest-Version. Bisher war überhaupt nichts angekündigt für einen PC, aber seit gestern gibt es endlich Moss Book 2 auch für den PC. Schön. Auf Steam VR, und das Schöne ist, während die Quest- und PlayStation-Versionen fast 40 Euro gekostet haben, gibt es die Steam VR-Version jetzt für 25 Euro. Es gibt sogar noch ein Bundle für die Leute, die Moss 1 noch nicht gespielt haben. Dringende Empfehlung, macht das, ja, denn dieses Spiel ist einfach großartig. Da kommt man im Prinzip als VR-Liebhaber gar nicht dran vorbei. Ich werde mal versuchen, euch jetzt hier ein bisschen Einblick zu geben. Das ist kein richtiges Let's Play, das ist auch kein richtiges Review. Das habe ich nämlich alles schon erledigt. Wenn ihr sehen wollt, wie ich es komplett durchspiele, guckt euch mein PlayStation Let's Play an. Wenn ihr so einen schnellen Eindruck und ein Review haben wollt von der Quest-Version, guckt euch mein Video dazu an. Ich verlinke euch das hier. Jetzt ist eigentlich nur noch eine Aufgabe, zu gucken, wie es auf Steam VR aussieht. Die Quest-Version ist natürlich grafisch etwas reduziert gewesen im Verhältnis zur PSVR-Version. Auf dem PC gibt es keinen Grund mehr zur Reduktion. Ich habe mir mal einen Spaß gemacht, hier auf der Pico. Ich habe nämlich jetzt kein kabelgebundenes VR-Headset mehr. Ja. Meine Index habe ich verkauft und die Pico 3 auch. Die Pico 4 ist jetzt das Headset, mit dem ich hier über Virtual Desktop PC-Spiele machen kann. Ich habe mir erlaubt, das mal auf volle Kante zu knallen, obwohl mein Rechner gar nicht so schnell ist. Ich habe da nur eine Mobile RTX 2080 drin. Aber ich wollte jetzt mal in der maximalsten Pico-Auflösung sehen, wie das aussieht. Und es ist krass, Leute. Ja, hier ist alles natürlich unfassbar scharf. Das ist der Job, den ich noch erledigen kann, nämlich zu gucken, wie dieses wundervolle Spiel jetzt auf dem PC ausschaut. Also ich schlage jetzt das Märchenbuch auf und wir tauchen wieder in die Abenteuer der kleinen Maus Quill ein. Das ist eines der wenigen VR-Spiele, das auch komplett deutsche Synchronisation hat. Ja, eine sehr nette junge Dame liest alle Rollen vor, wie in einem Hörspiel. Das ist fantastisch. Witzigerweise übrigens, seht ihr das? Wir haben hier angezeigt die Rift-Controller. Also wenn ihr das über Virtual Desktop auf der Pico spielt, dann spielt ihr quasi die Steam VR-Version für Oculus Rift. Wir erinnern uns an dich, lieber Leser, auch wenn du dich nicht mehr an uns erinnerst. Denn weißt du, das hier ist kein gewöhnliches Buch. Auf seinen Seiten existiert eine Heldin. So, die ganze Geschichte wollte ich euch natürlich nicht spoilern. Sie braucht einen Leser. Das macht ihr schon selber. Doch Arges. Why? Moss 2, also Book 2, setzt genau da an, wo der erste Teil aufgehört hat. Und ist tatsächlich ein fantastischer zweiter Teil. Ja? Alles ist größer, weiter, besser, länger. Gespenstergesicht? Du bist noch hier? Dann solltest du das haben. Du kannst mir später danken. Oder vielleicht vorher? Wer weiß das schon. So, ihr seht gerade meine Werte in Virtual Desktop. Ne? Framerate ist tatsächlich recht stabil, obwohl ich hier eine Auflösung von Quill suchte am 3000 Schlosseingang nach dem habe. Schwert ihres Onkels. Ohne es würden sie das Glasrelikt des Königs nie erreichen. Guckt euch mal diese Maus an. Ist sie nicht absolut Sie war entzückend? schockiert, dass es dort einfach so herumlag. Sie musste es beim letzten Mal wohl übersehen haben. Gemeinsam können wir alles erreichen. Sagte Quill, als sie zum Leser aufblickte. Ohne dich hätte ich dieses Monster nicht besiegen können. Danke, dass du an meiner Seite bist. So, und jetzt geht das Spiel los. Ihr steuert diese kleine Maus, ja, mit den entsprechenden Controllern. Die kann springen, die kann mutig mit einem Schwert schlagen.
Und im Verlauf des Spiels werdet ihr sehr, sehr viele so Physik-Puzzles lösen, aber auch Action-Sequenzen haben. Es gibt Endboss-Kämpfe und so weiter. Und das Ganze halt in dieser allerliebsten Grafik. Ja, ihr seid immer in mäusegroßen Dioramen, die wiederum in der Realität angesiedelt sind. Ja, das ist einfach super entzückend. So, hier sieht man auch schon ganz gut die Unterschiede zur Quest-Version. Ja. Es gibt mehr Partikel in der Luft, mehr Licht wird gemacht und vor allen Dingen auch dieses lustige, es ist natürlich kein echtes, aber volumetrische Licht, das da ist. So, ja. Auch bei der Geometrie hier gibt es jetzt keine massiven Verbesserungen zur PlayStation-Version. So, und hier kommt schon das erste Beispiel für ein einfaches Rätsel. Ihr springt hier rüber. So. Ganz wichtig ist, dass man diese Gefäße zerstört. Es gibt sehr viele Easter Eggs auch in den Leveln. Und hier kommt der Moment, wie die Rätsel funktionieren, schon mal zum Üben. Ihr seid nämlich auch selber in der Welt, ja, mit euren leuchtenden Händen. Ihr seid so ein guter Geist. Und ihr müsst nämlich auch dazu beitragen, dass die gute Quill überhaupt ihren Weg finden kann. Ja. Und es gibt auch überall in den Leveln diese Rollen zu finden. Das ist noch so ein kleiner Bonus-Quest. Alright, so, wenn Quill hinter irgendwas verschwindet, dann sieht man das so als ja, Silhouette, damit man trotzdem navigieren kann. So, im Verlauf des Spieles bekommt Quill noch weitere verschiedene Waffen. Und der zweite Teil ist tatsächlich mächtig. Ja? Der legt im Verhältnis zum ersten Teil nochmal richtig zu. Nicht nur was die Länge angeht, sondern auch was die Dramen angehen. Wir haben im ersten Teil hier mit unserer kleinen Maus und ihrem Onkel schon ganz schön fantastische Abenteuer erlebt. Das wird in diesem Spiel dann nochmal echt auf die Probe gestellt. Ja? Ich sage euch nur, ich spoilere nicht, es gibt dramatische Twists. Auf jeden Fall. Ja, und nicht zuletzt diese Integration, dass wir uns hier teilweise auch sehen können, führt zu einer irrsinnigen Immersion. Die Geschichte ist bombastisch und das ganze Spiel ist einfach wahnsinnig liebevoll gemacht. Ne? Es gibt so viele entzückende Details. Ja, ich wieder auf. Wow. So, meine Lieben, an der Stelle verlassen wir das jetzt Spiel. Also, die ersten 1, 2 Räume fand ich okay, euch zu zeigen. Den Rest erlebt ihr bitte selber, denn es ist bombastisch. Vor allen Dingen wird es auch noch größer. Wir werden in Außenwelten sein. Wir werden hoch hinaus klettern und so weiter und so weiter. Und es wird vom Moment zu Moment fantastischer. Das kann ich euch auf jeden Fall versprechen. Dass ihr euch in diese kleine Maus hier, Quill, verliebt, das ist unweigerlich. Die ist absolut entzückend. Ihr werdet viele andere Charakter kennenlernen und hoffentlich auch lieben. Die haben alle sehr, sehr schön geschriebene Rollen. Die Abschlussworte zur PC-Version des Spiels würde ich jetzt nochmal loswerden. Also tatsächlich bin ich ein bisschen verunsichert, denn obwohl hier so ein paar Lichteffekte noch mehr sind als bei der PlayStation, ja, müsste ich das jetzt nachträglich nochmal vergleichen. Selbstverständlich ist ja alles jetzt massiv schärfer. Aber durch die Schärfe kommen jetzt auch Details zutage, die eventuell bei der PlayStation oder Quest so ein bisschen untergegangen sind. Und wie gesagt, die Texturauflösung ist stellenweise jetzt nicht so, wie sie auf einem PC sein könnte. Geometrien sind manchmal auch, hier sieht man es gerade ganz gut, ein bisschen runtergezogen. Ich muss gestehen, ich habe fast das Gefühl, dass es von der Geometrie her die Quest-Version ist. Aber vom Licht her die PlayStation-Version, was fast gar keinen Sinn ergeben würde. Das müsste man jetzt nochmal so richtig hardcore 1:1 nebeneinander halten und vergleichen. Macht aber keinen Sinn, denn unterm Strich ist es ein fantastisches Spiel. Ja. Also genießt es einfach, lasst euch drauf ein. Jetzt gibt es Moss Book 2 endlich auch für den PC und damit ist es jetzt auf nahezu allen Plattformen erhältlich. Die letzte Frage, ob Moss auch noch nativ, also Standalone für die Pico kommt, die kann ich noch nicht beantworten, denn jetzt ist gerade die Steam-Version erschienen und Polyarc, die Entwickler,
sind da leider nicht sehr redselig. Ja? Auch die Steam-Version haben sie einfach nie kommuniziert. Nicht vor einem halben Jahr, nicht vor 2 Monaten, also mit den jeweiligen Releases der anderen Version. Deswegen wissen wir es nicht. Ich habe sie mal per Twitter gefragt. Falls sie mir antworten, schreibe ich das hier unter das Video. Ich würde mich auch freuen, wenn ihr mir was unter das Video schreibt. Ja, einfach mal, was ihr darüber denkt. Ich würde mich auch wahnsinnig über ein Däumchen freuen. Abonniert ruhig den Kanal. Hier kommen öfter mal solche Sachen, wie ihr wisst. Und damit wünsche ich euch ein wunderschönes Wochenende. Das war's von mir, Motensen, Mo von VR. Immer für euch da. Tschüssi. Oder direkt von der Messe mit dem Phone. Voller Einsatz, der Beste ist Mo, ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Mo von VR ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Motensen, Mo von VR.